Moin ihr Lieben, wenn ihr wissen wollt, wie man so einen leckeren Teller zubereitet, mit allem, was das Trapperherz begehrt, mit Speck, mit Bohnen, mit Sauerteigpfannkuchen und ordentlichem Spiegelei, dann bleibt dran, das seht ihr nämlich gleich. Ja, moin ihr Lieben, heute machen wir ein Trapperfrühstück. Ich sage immer die ersten 1000 Kalorien des Tages. Da kann man also wirklich mit den Rest des Tages und den Hunden durch die verschneite Alaska-Wildnis gehen. Dieses Frühstück besteht aus Speck, aus Eiern und aus Pfannkuchen. Und die Pfannkuchen sind eine spezielle Sorte, und zwar sind das Sauerteigpfannkuchen. Und die haben eine ganz bestimmte Bewandtnis. Also die Trapper und die Cowboys, die mit der Viehherde unterwegs waren, die brauchten Energie. Und Energie brachte einerseits der Speck, das war aber eher der fette Speck, wie wir den kennen, so dieser fette Rückenspeck mit 6-7 cm dick, nur weißes Fett. Das wurde aber eigentlich auch als, als Salzfleisch eingepökelt, mitgenommen. Dann Eier, eher eine seltene Delikatesse, gehören aber zum Frühstück irgendwie dazu. Und dann der Sauerteigpfannkuchen. Und zwar besteht der Sauerteig aus sauer gewordenem Teig. Wie der Name schon sagt, das sind wilde Hefen aus der Luft, die sich dort drin sammeln und dafür sorgen, dass der auftreibt, dass er blasig wird, so wie ein ganz normaler Hefeteig eben, nur eben natürlich. Und die Säure kommt von Essigbakterien, die sich da auch mit ansammeln und da so ein bisschen geschmacklich ein paar Gerüststreben einziehen. Der Sauerteig wurde von den Siedlern mitgenommen, und zwar, jeder kennt ja den Ausdruck Greenhorn, aber das andere dazu, also der Typ, der sich schon auskennt, das ist der Old Sourdough. Das sind die Leute, die mit Sauerteig backen konnten, und die haben ihren Sauerteig, wenn sie den benutzt hatten, mit so viel Mehl zusammengepappt, dass der eben fest wurde, wie so die Streusel auf dem Streuselkuchen, und dann ins Taschentuch gewickelt, in die Hosentasche gesteckt. So konnte man die auch mit in Alaska in der Kälte mitnehmen und dann wieder auftauen. So, dann geht es darum, am Morgen wurden immer Pfannkuchen gegessen. Und dieses Bannock, das, was man so kennt, dieses Brot der Wildnis, das gab es immer erst nur abends, weil das länger dauerte. Also morgens der Sauerteig als Pfannkuchen, abends als Brot. So, und jetzt fangen wir mal an damit. Und zwar, das Wichtige ist, wir haben Sauerteig schon ein paar Tage angesetzt. Dann kommen da 2 Eier dazu. Dann kommt ein bisschen Milch, wenn man braucht, aber manchmal reicht es von der Flüssigkeit her aus. Dann haben wir Speck. Wichtig ist, der Speck kommt in die kalte Pfanne und wird erst gebraten und dann, wenn er sich zusammengezogen hat, umgedreht. Und wenn er dann von beiden Seiten braun ist, dann kommt er auf den Teller, und erst auf dem Teller wird der Bacon richtig knusprig. So, jetzt gehen wir hier mal rüber zu unserer Feuerstelle. So, wie ihr seht, haben wir jetzt hier den Feldkochherd draufgestellt auf das Feuer. Das brennt jetzt schön mit einer hellen Flamme, und wir legen hier den Speck einfach in die kalte Pfanne. Das ist jetzt Gelderländer Bauchspeck, der ist etwas dicker geschnitten und der ist abgeschwartet, und auf der Fettseite befindet sich dann auch der Rauchgeschmack. Der wird also mit der Schwarte nicht abgeschnitten, und das heißt, er hat noch geschmacklich mehr zu bieten. Also wie gesagt, der kommt in die kalte Pfanne, und jetzt machen wir die erstmal richtig heiß und dann sehen wir weiter. Also ihr seht schon, wie viel Temperatur in der Pfanne ist, und damit uns nichts anbrennt, kommt noch ein bisschen was vom Öl dazu. Wenn euch was anbrennt, dann immer zu viel Hitze und zu wenig Fett. Also Fett rein und die Hitze reduzieren, und dann brennt nichts an. Und wichtig ist, den Bacon immer schön gerade drin liegen lassen und nicht jetzt anfangen zu rühren und zu drehen und sowas. So, und wenn ihr seht, die Pfanne ist ja nie ganz eben, und jetzt gucke ich, wo sich das Fett sammelt. Und zwar sammelt sich das hier unten, und da kann ich dann die Eier reinschlagen. Und dann bleiben die auch da liegen. Seht ihr das?
So, und jetzt hat sich hier der Bacon schon zusammengezogen und jetzt kann ich den mal vorsichtig drehen. Und dann ist der nämlich unten schon braun. Ich muss den schon hier vom Feuer nehmen. Nochmal 2 Worte zu den Spiegeleiern. Und zwar, ich habe oft diese Kurse auswärts, auch bei Urlaubsanbietern, bei so Gastronomen, die sagen dann immer, oh Mensch, mit den Eiern ist eine schwierige Sache. Nimm doch lieber Vollei aus dem Tetrapack. Da muss ich sagen, also ein ordentliches Spiegelei. Das hat auch einen Vorteil, ich kann den Leuten zeigen, wie groß die Pfanne ist, weil man immer sieht, wie groß so ein Spiegelei ist. Das kann man zuordnen. Ja, und dann ist es so, wenn ich unbekannte Leute habe, dann drehe ich die über und brate die Sunny Side ab. Aber wenn wir Fotos machen oder Filme, dann immer Spiegelei, weil es toller aussieht. So, jetzt muss aber dringend der Bacon raus. So. Und jetzt haben wir noch ein bisschen Platz in der Pfanne. Und ich hole mir die hier rüber. Komme ich hier drauf. So, wenn jetzt die ersten Blasen hier oben auftauchen und der sich so ein bisschen gesetzt hat, dann können wir den drehen. So, da muss noch einmal kurz aufs Feuer und ihr seht auch, wie der aufgeht. Das kommt durch den Sauerteig. So, ihr seht jetzt auch, der Bacon ist knusprig, so wie wir das haben wollen. Auf den Pfannkuchen kommt Ahornsirup, die Eier, Pfeffer und Salz und noch ein kleiner Schlag von den Bohnen.